السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns vermittelt hat, sowie von dem herausragenden Vorbild, das er in dieser Hinsicht etablierte. Heute werde ich näher darauf eingehen, wie sein wahrhaftiger Diener in der heutigen Zeit diese hohen Maßstäbe verinnerlicht und bei unterschiedlichsten Anlässen in verschiedenen Kontexten dargelegt hat. Ebenso werde ich seine eigene praktische Umsetzung beleuchten, wie er den Kindern im eigenen Heim diesbezüglich Ratschläge erteilte und welche Erwartungen er an einem Ahmadi richtete. All diese Aspekte bilden für uns in der heutigen Zeit eine unentbehrliche Richtschnur. Der verheißene Messias salam, legt die Bedeutung und die tiefere Weisheit dar, die dem Dank an Allah für seine Gaben innewohnt, und führt aus, dass der Mensch oft hochmütig wird, sobald er eine hohe Stellung erreicht hat. Dabei könnte er gerade in einer solchen Phase unzählige gute Taten verrichten und der gesamten Menschheit von großem Nutzen sein. Allah spricht im heiligen Koran: La in shakartum la zidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Das bedeutet, wenn ihr mir Dankbarkeit erweist, werde ich meine Wohltaten an euch noch weiter hinaussehen. Seid ihr jedoch undankbar, so ist meine Strafe wahrlich überaus streng. Dies bedeutet, wenn dem Menschen die Wohltaten Allahs zuteil werden, obliegt es an ihm, Dankbarkeit zu zeigen, um sich um das Wohlergehen seiner Mitmenschen zu bemühen. Handelt jemand jedoch gegenteilig und beginnt stattdessen Unrecht auszuüben, so entzieht Allah ihm jene Gaben und sucht ihn mit seiner Strafe heim. An einer anderen Stelle führt der verheißene Messias aus: Der Dank an Allah steht an allererster Stelle. Er, der uns das Leben, Gesundheit, körperliches Wohlbefinden und Frieden geschenkt hat, sowie die Mittel zur Verbreitung des Glaubens zur Verfügung gestellt hat. Die Wahrheit ist, sollte man jemals den Versuch unternehmen, diese unzähligen Gaben Allahs aufzurechnen, so wäre es schlichtweg unmöglich. All seine Gaben und seine Gunst aufzuzählen. Bei einer weiteren Gelegenheit sagte er: Die Muslime sollten Allah zutiefst dankbar sein, dass er ihnen eine solche Religion gewährt hat, die sowohl in intellektueller als auch in praktischer Hinsicht vollkommen frei von jeglicher Art des Verderbens, von verabscheuungswürdigen Elementen und jeglicher Form von Verworfenheit ist. Betrachtet der Mensch dies mit Reflexion und Nachsinnung, so wird er erkennen, dass in Wahrheit einzig und allein Allah all des Lobes und dieser erhabenen Eigenschaften würdig ist. Weder ein Mensch noch irgendein anderes Geschöpf hat tatsächlich und im eigentlichen Sinne einen Anspruch auf Lobpreisung. Wenn der Mensch die Angelegenheit frei von jedweder eigennützigen Beimischung betrachtet, so wird ihm intuitiv ersichtlich, dass jemand, der als lobenswert erachtet wird, diesen Anspruch nur aus bestimmten Gründen haben kann. Entweder deshalb, weil er in einer Zeit als absolut nichts existierte,
und auch nicht in die geringste Kunde von irgendeiner Existenz vorhanden war, den Menschen erschuf. Oder aber aus dem Grund, dass er in einer solchen Zeit vollkommener Nichtexistenz, in der vollkommen unbekannt war, welche Voraussetzungen für das Dasein, das Überleben und die Erhaltung der Gesundheit vonnöten sind, all diese Mittel vollumfänglich bereitstellte. Oder weil er in Zeiten, in denen eine Vielzahl von Katastrophen hätten hereinbrechen können, Gnade erwies und Schutz gewährte. Oder aber er verdient das Lob deshalb, weil er die Mühen des Arbeitenden niemals zunichte macht, sondern dessen Recht vielmehr in vollkommenem Maße erfüllt. Zwar gleicht die Erfüllung der Rechte eines Arbeiters oberflächlich betrachtet lediglich einer simplen Entlohnung, doch auch derjenige, der diese Rechte vollständig gewährt, ist zweifellos ein Wohltäter. Dies sind also die verschiedenen Aspekte. Wenn all diese Dinge nicht vorhanden sind und er dann zu Hilfe kommt, dann gebührt ihm Lobpreisung. Er führte weiter aus: Dies sind die allerhöchsten Eigenschaften, die jemandem des Lobes und der Preisung würdig machen. Denkt man nur gründlich darüber nach, wird offensichtlich, dass nur Allah all dieses Lobes würdig ist. Diese 3 oder 4 Punkte, die ich soeben dargelegt habe, verdeutlichen, wie er betonte, dass allein Allah diesen Anspruch erhebt, da er diese Eigenschaften in absoluter Vollkommenheit besitzt. Kein anderer besitzt diese Eigenschaften, kein anderer Mensch. Noch gibt es ein Wesen, das diese Eigenschaften besitzen kann, außer ihm. Dann spricht der verheißene Messias über die Dankbarkeit gegenüber Allah für die Renaissance des Islam und die Gründung der Ahmadiyyat. Er sagt: O ihr Verständigen, wundert euch nicht darüber, dass Gott in dieser Zeit der Not und in diesen Tagen tiefer Finsternis ein himmlisches Licht herabgesandt hat. Er hat einen Diener im Interesse des allgemeinen Wohls auserwählt und ihn mit dem Auftrag in die Welt gesandt, das Wort des Islam zu erhöhen, das Licht des Propheten, des besten aller Menschen, zu verbreiten, die Muslime zu stärken und ihre inneren Zustände zu reinigen und zu erneuern. Wirklich verwunderlich wäre es gewesen, wenn Gott, der der Beschützer des Islam ist und der verheißen hat, dass er immer der Hüter der Lehre des Koran bleiben wird und niemals zulassen wird, dass sie erkaltet, kraftlos oder lichtlos wird, angesichts dieser Dunkelheit und angesichts der inneren wie äußeren Verderbnis tatenlos geblieben wäre und sein festes Versprechen, das er in seinem heiligen Wort auf nachdrückliche Weise gegeben hat, vergessen hätte. Das Geschenk also, das Allah gesandt hat, entspricht exakt seinem göttlichen Versprechen, weshalb es darin absolut keinen Grund zur Verwunderung gibt. Verwunderung wäre einzig und allein dann geboten gewesen, wenn Allah dieses Versprechen nicht erfüllt hätte und der stetige Niedergang innerhalb des Islam einfach weitergegangen wäre. Er sagt weiter: Ich ermahne euch, wenn es einen Grund zu Zweifel gäbe, dann da dieser heilige Prophet, wenn seine offensichtlichen, offenkundigen Versprechen zunichte gegangen werden. Er hat mitgeteilt, dass Allah zu jedem Jahrhundert einen solchen Reformer erwecken wird, der seine Religion erneuern wird. Somit ist dies wahrlich kein Moment des Staunens, sondern vielmehr ein Moment des tausenden Dankes und die Zeit, den eigenen Glauben zu stärken. Und so können wir beobachten, dass bis zum Erscheinen des verheißenen Messias in jedem Jahrhundert in verschiedenen Völkern Mujahideen, also Reformer, gekommen sind. Allah hat ihn dann für das letzte Jahrtausend zum Mujaddid gesandt, als verheißener Messias und Imam Mahdi. Der verheißene Messias erklärt: Es ist ein Augenblick, 1000 Danken wiederzugeben, dass Gott durch seine Gnade sein Versprechen erfüllt hat und gemäß der Prophezeiung seines Propheten keine Minute des Zweifels gelassen hat. Er hat nicht nur die Erfüllung des Prophezeiungs zugelassen, sondern auch für weitere Zeit das Tor für weitere Prophezeiungen eröffnet. Durch das Erscheinen des verheißenen Messias ließ Allah noch viele weitere Prophezeiungen in Erfüllung gehen. Er sagt: Wenn ihr Gläubige seid, dann dankt Gott, verbeugt euch in Dankbarkeit. Denn ihr seid jene Generation, der jene verheißene Zeit zuteil geworden ist, jene Ära, auf die eure Ahnen sehnsüchtig gewartet haben, deren Erwartung zahllose Seelen ihr Leben ausgehaucht haben. Die Muslime der Vergangenheit, die Gelehrten, die frommen Vorfahren, sie alle verbrachten ihr Leben im Warten auf die Ankunft des verheißenen Messias. Doch es war ihnen nicht vergönnt,
zu erleben. Er betont, nun liegt es an euch, diesem Augenblick zu würdigen oder zu verwerfen, daraus Nutzen zu ziehen oder ihn achtlos liegen zu lassen. Ich werde die Sache immer wieder verkünden und ich kann mich nicht davon zurückhalten, sie zu verkünden, dass ich eben jener bin, der zur festgesetzten Zeit für die Reformation der Menschen gesandt wurde. Das Versprechen hat Allah in meiner Person erfüllt, damit der Glaube von neuem fest in den Herzen verankert werde. Mögen doch seine Gegner und jene, die nicht an ihn glauben, also die Muslime vor allem, das verstehen und Gott gegenüber Dankbarkeit beweisen und jenen, den Allah entsandt hat, an ihm glauben, damit die Schwierigkeiten, durch die die Muslime derzeit sind, damit sie sich davon befreien können. Der verheißte Messias hat jenen, der nach der Wahrheit sucht, angesprochen gesagt, dankt Gott, dass er zu eben jener Zeit seinen Segen gezeigt hat und diese Bewegung gegründet hat. Deswegen ist es für euch wichtig, dass ihr diese Gunst, die euch gegeben wurde, ihr sie nicht verschwendet und mit Tracht betrachtet und die Erfolge und die Unterstützung, die euch gegeben wurden, auch schätzt, beachtet, dass die Unterstützung Allahs nicht gering ist. Kein Mensch kann ohne diese Unterstützung den Pfad der Frömmigkeit erreichen. Ohne das kann er gar keine Argumente haben. Also erst wenn die Unterstützung Allahs da ist, erst dann wird der Mensch auch seine Argumente finden. Auch das ist Gottes Gunst, dass dadurch auch der Mensch, der die Stärke der Frömmigkeit und der Aufrichtigkeit hat, dass er eine weitere Stärke erlangt und dass er dadurch mit dem Geist der Wahrheit spricht. Der verheißene Messias sagt, dank Gott, dass er genau zur rechten Zeit seinen Beistand gewährt hat und diese Gemeinschaft gegründet hat. Daher ist es angemessen, diese Gnade, die euch zuteil wurde, nicht achtlos zu vergeuden. Betrachtet sie vielmehr mit tiefem Respekt und schätzt die Hilfe, die euch gewährt wird, im höchsten Maße. Ohne den Beistand Gottes und ohne dass er einen befähigt zu sprechen, ist kein Mensch jeweils in der Lage, eine Angelegenheit mit vollkommener Aufrichtigkeit und ganzer Kraft darzulegen. Ohne ihn findet man weder Beweise, nur mit Hilfe Allahs lassen sich Argumente finden. Noch kann man wirksam sprechen. Auch ist es der besonderen Huld Allahs zu verdanken, dass infolge dieser Redweise die Kapazität zur Frömmigkeit in sich tragen, jene Person erkennen, die ausgestattet sind mit göttlicher Kraft. Dann gibt der verheißene Messias das Beispiel. Schaut auf mir, Abdul Haq Saib. Hätte die Huld Gottes ihm nicht beigestanden, wie hätte er sich aus jenem Umfeld des Luxus und der Vergnügen befreien können? Oder mit dem Beispiel von mir, Abdul Haq, meint er hier Munshi Abdul Haq. Er stammte aus Qasur, war Student und studierte zu jener Zeit für seinen Bachelorabschluss. Obwohl er gebürtiger Muslim war, war er 3 Jahre vor dieser Schilderung zum Christentum konvertiert. Nachdem er jedoch die Zeitung Al-Hakam und einige Schriften des verheißenen Messias a.s. gelesen hatte, richtete er einen Gesuch an ihn. Darin brachte er zum Ausdruck, dass er die Wahrheit und Wahrhaftigkeit des Islam in der Praxis sehen möchte. Zuvor hat er im Islam nichts Überzeugendes erfahren. Er möchte die Wahrheit praktisch sehen. Daraufhin schrieb ihm der verheißene Messias, dass er für mindestens 2 Monate in Qadian leben soll. Folglich entschloss er sich zur Reise nach Qadian, der Stätte des Friedens. Dies geschah im Jahr 1901. Er traf ein und blieb in seiner Gesellschaft. Und vor allem in einem solchen Zustand, dass sich auch viele um ihn versammelten, die ihm Rat gaben. Also als er entschlossen hat, nach Qadian zu gehen, rieten ihm so viele ab, nicht nach Qadian zu gehen. Sie verbaten ihm ausdrücklich, geh nicht nach Qadian. Jemand beleidigte ihn sogar, obwohl Beleidigungen in ihrer eigenen Religion verboten sind und auch generell den Prinzipien von Kultur und Anstand widersprechen. Dennoch obsiegte die Huld Gottes über alle Dinge und zog ihn dorthin. Die Ursachen des Bösen konnten ihn nicht erreichen. Zu jener Zeit war er auch noch nicht verheiratet. Der verheißene Messias merkt an, dass manchmal allein durch eine Heirat enorme Schwierigkeiten entstehen können. Hätte er in dieser Phase eine Frau genommen, wäre eine große Prüfung auf ihn zugekommen. Doch Gott beschützte ihn in jeder erdenklichen Hinsicht. Die Huld Gottes kommt nicht aus dem Nichts hervor.
Das ist die Huld Gottes. Daran ist nichts Neues. Wem sie erweist wird, den bewahrt er in jeder Situation. Verlasst euch nicht auf den Gedanken, dass ihr Muslime seid. Vielmehr ist der Islam eine unermessliche Gabe. Schätzt ihn und seid dankbar dafür. Der Islam ist eine große Gunst. Beachtet sie auch dementsprechend. In ihm verbirgt sich eine tiefgreifende Philosophie, die man nicht allein durch Lippenbekenntnisse verinnerlicht. Sich bloß als Muslim zu bezeichnen, löst das Problem keineswegs. Man muss die Prinzipien, die Taten und die Lehren wahrhaftig in die Tat umsetzen. Seinen Dank an diejenigen ausdrückend, die der Ahmadiyyat aufrichtige Zuneigung und tiefe Liebe entgegenbringen, schreibt der verheißene Messias, Salam. An dieser Stelle kann ich nicht umhin zu erwähnen, dass Gott dafür zu danken, dass seine Gnade und seine Barmherzigkeit mich nicht allein gelassen hat. Diejenigen, die das Band der Brüderlichkeit mit mir knüpfen und in diese Bewegung eintreten, die Gott mit seiner eigenen Hand gegründet hat, sind auf wunderbare Weise mit den Farben der Liebe und Loyalität geschmückt. Es war nicht nur irgendeine Anstrengung von mir, sondern aus seiner ganz besonderen Gunst, dass Gott, der Allmächtige, mir diese von Aufrichtigkeit erfüllten Seelen geschenkt hat. Hier lobt der verheißene Messias die aufrichtigen Menschen, die ihr Ahmadiyyat angenommen haben, mit den Worten, dass ihm eben diese von aufrichtig erfüllten Seelen geschenkt wurden. An erster Stelle verspüre ich das Bedürfnis, einen geistigen Bruder zu erwähnen. Sein Name ist Maulana Hakim Nuruddin, dessen Name wie sein Licht des Aufrichtigen klingt. Sein Engagement für den Islam, das er durch aufopferungsvolle Verwendung seines ehrlich verdienten Vermögens zeigt, erfüllt mich mit Bewunderung. Seine Opfer hätte mir selbst gewünscht, leisten zu können. Bedenken wir, wie immens viel er selbst bereits für den Islam opferte, und dennoch erklärt er, dass ihn der Anblick der Opferbereitschaft von Maulana Hakim Nuruddin Zeit mit der Sehnsucht erfülle, er selbst könne ebenfalls so große, enorme finanzielle Dienste leisten. In seinem Herzen tobt eine leidenschaftliche Glut zur Unterstützung der Religion. Bei der Vorstellung, mir ein Bild der Allmacht Gottes vor Augen tritt, wie er seine Diener zu sich zieht. Sein ganzes Vermögen, seine ganze Kraft, alles, was er besitzt, steht bereits zum Dienst für Gott und seinen Gesandten. Hierbei spricht er über den ersten Khalifen. Er fügt hinzu, ich weiß aus Erfahrung, dass er nicht nur bereit ist, sein Vermögen, sondern auch Leben und Ehre auf diesem Weg zu geben. Hätte ich es erlaubt, so hätte er alles auf diesem Weg aufgegeben, um ganz wie seine spirituelle Gemeinschaft die Pflicht der physischen Gemeinschaft zu erfüllen und jederzeit in meiner Begleitung zu bleiben. Er wäre dauerhaft an seiner Seite geblieben. Als er dies aussprach, schrieb man das Jahr 1890. Es war gegen Ende 1890, als er dies in sein Buch Fatah Islam schrieb. Später ließ Hakim Nuruddin Sahib alles hinter sich, begab sich vollständig in seine Dienste und blieb fortan stetig an seiner Stelle. Im Kontext der Eigenschaft der Gnade Allahs Rahmaniyat, der damit einhergehenden physischen sowie spirituellen Wohltaten, erklärte der verheißene Messias, aber tausend von Dank und Lobpreisung gebührte jenem allmächtigen Wesen, das seine Allmacht demonstrierte, indem es alle Seelen und Körper erschuf, ohne dass eine zuvor bestehende Materie oder Substanz existierte. Aber tausend von Dank und Lobpreisung gebührt jenem, das seine Macht demonstrierte, der alle Seelen und Körper erschuf und als Zeichen seiner urewigen Gnadenfülle alle heiligen Propheten, ohne dass sie einer Lehre oder Mentor hatten, höchst Selbstwissen und Weisheit verlieh. Das bedeutet, jene Propheten, die er allein sendet, versieht er von sich aus mit tiefgreifender Lehre, übernimmt höchstpersönlich deren spirituelle Erziehung. Heilig ist Allah, sagt er, wie gnadenreich und gütig dieses Wesen doch ist, welches ohne jeglichen Verdienst unsererseits alle nur erdenklichen Bedürfnisse uns schwacher Wesen selbst befriedigt. Für unseren physischen Erhalt bestimmte er die Sonne, den Mond, die Wolken und den Wind. Und zum Zwecke unserer spirituellen Versorgung sandte er die Tora, die Evangelien, den Koran sowie alle anderen himmlischen Bücher zur rechten Zeit herab.
Daraufhin spricht er folgendes inniges Gebet: Tausend Dank gebührt dir, mein Herr, der du uns selbst zu den Weg zu deiner Erkenntnis gewiesen hast und uns mittels deiner heiligen Bücher vor Verfehlungen und Irrungen unseres Verstandes und unserer Vernunft bewahrt hast. Und Friede und Segen auf den König, der Prophet Muhammad Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, sowie auf seine Nachkommen und seine Gefährten. Durch ihn hat Allah eine abgeirrte Welt auf den geraden Weg zurückgeführt. Jener Meister und Heiland, der die irregegangene Menschheit auf den rechten Pfad zurückholte. Jener leutselige Wohltäter, der die Menschen vor dem Unheil des Schirk und der Götzen befreite. Jenes göttliche Licht und jener Verteiler des göttlichen Lichtes, der die Welt mit dem Licht der Einheit Gottes erhellte. Jener Arzt und Heiler der Menschheit, der den sicheren Herzen verhalf, den Pfad der Rechtschaffenheit zu beschreiten. Jener gnädige Empfänger von Gnade, der die Toten mit dem Elixier des Lebens erweckt. Das bezieht sich auf jene Menschen, die im spirituellen Sinne vollkommen tot waren. Er sagt weiter, jener barmherzige und Güte, der für seine Umma Kummer ertrug und Leid erduldete. Er trug den Schmerz für die Umma, da diese Gemeinschaft zusehends zugrunde ging. Aus diesem Grund entsandte Allah in dieser Zeit den verheißenen Messias und er, der Prophet, nahm unermessliches Leid auf sich. Jener Kühne und Tapfere, der uns aus dem Rachen des Todes befreite. Zunächst entsandte Allah den heiligen Propheten, um die Welt zu reformieren, und später sandte er dessen wahrhaftigen Diener. Er führt dies in Bezug auf den heiligen Propheten an und bezeichnet ihn als den tapferen Helden, der uns vor dem sicheren Tod bewahrte. Jener sanftmütige und selbstlose Mensch, der sich in vollkommener Ergebenheit vor seinem Herrn verbeugte, das eigene Ego auslöschte. Hiermit ist der heilige Prophet gemeint, jener vollkommene Verfechter der Einheit Gottes und Ozean der Weisheit, dem allein die Majestät Gottes behagte und alles andere widerstrebte. Jenes Wunder der göttlichen Allmacht, das, obgleich ohne Bildung, alle anderen in Bezug auf göttliches Wesen übertraf und ein jedes Volk mit seinen Fehlern und Irrtümern konfrontierte. Dies ist die erhabene Beschreibung des heiligen Propheten. Anfänglich führte er das Beispiel der Tora und des Evangeliums an, speziell für jene Völker, die durch diese beiden Schriften kurzzeitig den rechten Weg fanden. Doch als danach unweigerlich erneut der moralische und spirituelle Verfall auf der Welt Einzug erhielt, war es einzig schon allein der heilige Prophet, der von Allah entsandt wurde. Er vollbrachte die getrennten Diener wieder innig mit ihrem Schöpfer zu vereinen. Dann spricht der verheißene Messias weiter: O Herr der Welten, es ist mir unmöglich, dir für all deine Gunstbeweise zu danken. Du bist barmherzig und mitfühlend. Die Gnadengaben, die du mir gewährt hast, sind unzählig. Vergib mir meine Sünden, damit ich nichts in Verderben gerate. Erfülle mein Herz mit aufrichtiger Liebe zu dir, damit ich Leben erhalte. Und bewahre meine Schwächen und sei mit mir zufrieden. Ich suche Zuflucht bei deinem edlen Antlitz, damit mich deine Strafe nicht ereilt. Sei mir gnädig und bewahre mich vor dem Unglück im Diesseits wie im Jenseits. Denn alle Gnade und Barmherzigkeit liegt in deiner Hand. Amin und nochmals Amin. Dann schreibt der verheißene Messias: Tausendfacher Dank an den gnädigen Herrn, der uns eine Religion gewährt hat, die ein solches Mittel ist, um die Erkenntnis Gottes und Gottesfurcht zu erlangen, welches in keiner anderen Zeit angefunden wurde. Und tausende von Segnungen mögen auf den makellosen Propheten sein, durch den wir in diese heilige Religion eingetreten sind. Und tausende von Gnaden mögen den Gefährten des edlen Propheten zuteil werden, die diesen Garten mit ihrem Blut bewässert haben. Diejenigen, die in seinen Augen wahrhaft rechtschaffen und von tiefster Aufrichtigkeit sind, mussten seit jeher unaufhörlich Schmerzen durch die zügellosen Zungen und gewaltsamen Hände der Unwissenden ertragen. Diejenigen also, die vor Allah wahrhaftig und aufrichtig und gerecht sind wahrhaftig an den Glauben klammern und Allah gegenüber Treue geben sind, leiden stetig durch die Worte und Taten der Ignoranten, so wie heutzutage auch die Ahmadis an einigen Orten derartiges Leid ertragen müssen. Da dies die altbewährte Praxis Allahs von jeher ist, sollten wir, wenn wir durch Verwandte oder Freunde, durch unsere eigenen Leute oder Ausstehenden Leid erfahren, im tiefsten Dank aussprechen und uns darüber freuen, dass wir in den Augen des wahren Geliebten wenigstens als würdig genug erachtet wurden, um auf seinen Weg diese Prüfungen zu durchleiden. Wenn uns auf dem Wege Allahs Leid also zugefügt wird, so ist dies unsere wahre Glückseligkeit. Wir sollten darüber vor Freude erfüllt sein und Allah dafür von Herzen danken.
Denn auf dem Weg Allahs leiden nur jene Menschen, die Allah wahrhaftig liebt. Demzufolge ist das Erdulden von Schmerz auf diese Weise unsere größte Gnade und Glückseligkeit. Doch wenn wir auf der anderen Seite blicken, dass einige erbitterte Feinde der Religion es in ihrer abwegigen Erfindungen nicht nur dabei belassen, uns Leid zuzufügen, sondern gezielt unbedarfte und unwissende Menschen ins Verderben eines aufgewühlten Sturms, also Fitna, stürzen, dann betrachten wir jetzt als unsere absolute Pflicht, diese unwissenden Menschen mit all unseren verfügbaren Kräften vor eben jenem Unheil zu bewahren. Das bedeutet, dass wir auch ihnen die unverfälschte Wahrheit offenlegen und die verwerflichen Machenschaften jener entlarven, die darauf abzielen, anderen schweren Schaden zuzufügen. Die Menschen vor einem Fitna zu bewahren, bedeutet jedoch keinesfalls, dass wir anfangen, dieselbe vulgäre Sprache zu bedienen, wie es die Gegner tun, oder auch dasselbe respektlose Niveau abgegeben. Vielmehr besteht unsere Aufgabe darin, streng im Rahmen der islamischen Lehren zu bleiben und ihre Anschuldigung sachlich zu widerlegen. Diese essentielle Tatsache muss sich jeder von uns, der Tabligh macht, verinnerlichen. Manchmal äußern wir als Reaktion auf die Vorwürfe der Kritiker von unserer Seite Dinge, die dem Einwandhebenden die günstige Gelegenheit geben, zu sagen, seht her, das sind also eure hochgelobten moralischen Werte. Unsere Moral, unser Charakter müssen jedoch auf allerhöchstem Niveau sein. Ja, die Wahrheit muss unbedingt und kompromisslos ausgesprochen werden, doch zwingend innerhalb der strengen Grenzen der Moral. Niemals dürfen wir eine derart respektlose Sprache wie sie verwenden. Der Vers des Messias sagt, dieser Demütige kann dem allmächtigen Gott unmöglich ausreichend für all seine zahllosen Wohltaten danken, dass in dieser überaus schwierigen Zeit des Takfir, in der von allen Seiten die lauten Stimmen des zeitgenössischen Gelehrten ertönen, Lasta Mu'minen, du bist gewiss kein Gläubiger. Von Allah ist der Ruf, Kul inni umirtu wa ana awwalul mu'minin, sprich, ich bin wahrlich als ein Beauftragter gekommen und ich bin der Erste der Gläubigen. Auf der einen Seite fordern die Maulis fortwährend, rottet diesen Menschen auf jede unerdenkliche Weise restlos aus. Und auf der anderen Seite empfängt man die göttliche Offenbarung, Yatarabbasuna alaika dawaira alayhim, dairatus saw. Sie lauern sehnsüchtig darauf, dass Schicksalsschläge und Unglück über dich hereinbrechen mögen. Doch der wahre Strudel des Unheils wird unweigerlich sie selbst erfassen. Letztendlich wird genau dies das Resultat sein. Auf der einen Seite setzen sie alle ihre Hebel in Bewegung, um diesen Menschen zu demütigen, während Allah verspricht, Inni muhinun man arada ihanatak. Allahu ajruka, Allahu yu'tika jalalaka. Ich werde unweigerlich diejenigen demütigen, der es darauf anlegt, dich zu demütigen. Allah ist dein wahrer Lohn. Allah wird dir seine unvergleichliche Majestät zuteil werden lassen. Und während der einen die Maulvis unerbrochen Fatwa um Fatwa verfassen, in denen sie proklamieren, dass jeder, der diesem Mann zustimmt und folgt, zum Ungläubigen wird, bekräftigt Allah auf der anderen Seite seine Offenbarung mit stetigem Nachdruck. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Sprich, wenn ihr Allah liebt, so folgt mir, infolgedessen wird Allah euch lieben. Diese gewaltige Wahrheit richtete Allah nicht nur an den Propheten zusammen, sondern in dessen treuer Nachfolge ebenso an seinen wahrhaftigen Diener. Denn er war der wahre, hingebungsvolle Liebende des Gesandten Allahs. Ihn zu akzeptieren, kommt dem vollkommenen Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten gleich, denn er ist der vollkommen absolute Gehorsame, Diener des heiligen Propheten. Kurzum, all diese Maulvis führen einen Krieg gegen Allah. Nun lasst uns abwarten, wer am Ende obsiegen wird. Der Fortschritt der Jamaat, die durch die Gnade Allahs allmählich wächst, ist für diese Leute eine mehr als ausreichende Antwort, sofern sie über die nötige Einsicht und ein gewisses Schamgefühl verfügen. Der verheißene Messias sagt, an dieser Stelle kann ich nicht umhin, meinen Dank dafür auszudrücken, dass Gott zur Unterstützung unseres Propheten zusammen die Ungläubigen durch seine Offenbarung überführte, ihm erklärte, dass der Charakter meines Propheten von derart erhabener Güte ist, dass ihr nicht imstande seid, in den vergangenen 40 Jahren seines Lebens auch nur den geringsten Fehler oder Mangel zu finden. Und dies, obwohl er 40 Jahre lang Tag und Nacht unter euch gelebt hat. Ebenso wenig besitzt er die Fähigkeit an seiner erhabenen Familie, die sich durch Vornehmheit, Reinheit und Führung auszeichnet, auch nur den kleinsten Makel zu finden. Bedenkt doch, wenn jemand aus einer solch erhabenen und edlen Familie stammt und sein 40-jähriges Leben, das er vor euren Augen verbracht hat, bezeugt, dass Verleumdung und Lügen nicht zu seinen Eigenschaften gehören. Und wenn er neben diesen Vorzügen himmlische Zeichen offenbart, von Gott unterstützt wird und eine Lehre bringt, der gegenüber eure Glaubensansichten vollkommen unrein und schmutzig sind,
Welchen Zweifel könnt ihr dann noch an der Wahrhaftigkeit dieses Propheten haben? Hier geht es darum, den Gegnern des Islam zu antworten, dass der heilige Prophet der wahre, wahrhaftige Prophet ist, der von Allah entsandt wurde und der die Mittel bereitstellte, um die Welt mit Allah zu vereinen. In Bezug auf sich selbst erklärt der verheißene Messias a.s. dann weiter: Auf genau dieselbe Weise hat Gott meine Gegner und jene, die mich der Lüge bezichtigen, überführt, da auch ich ein wahrhaftiger Diener des heiligen Propheten bin. Allah hat mir dasselbe Versprechen gegeben. Dementsprechend nahm er Bezug auf Rouhani Khazain Brahim Ahmadi und schrieb, dass darin folgende an ihn gerichtete Offenbarung stehe, deren Veröffentlichung bereits 20 Jahre zurückliege. Und zwar Fakat labistu fikum umar min qablihi afala ta'qilun. Das bedeutet, sagt diesen Gegner, ich habe 40 Jahre lang unter euch gelebt und während dieses langen Zeitraums konntet ihr beobachten, dass Verleumdung und Lüge nicht zu meinen Taten gehören und dass Gott mich vor einem unreinen Leben bewahrt hat. Wenn also jemand über eine so lange Zeitspanne, nämlich 40 Jahre, vor jeglicher Verleumdung und Boshaftigkeit bewahrt blieb und nie eine Lüge über die Schöpfung gesprochen hat, wie ist es dann möglich, dass er nun entgegen seiner bisherigen Gewohnheit eine Lüge gegen Gott erfindet? Ich habe bereits viele Aspekte seines edlen Charakters geschildert, durch die deutlich wurde, dass selbst seine Gegner ihn lobten und bezeugten, dass er niemals log und sich jemals derartiges zu Schulden kommen ließ. Dies sind also jene Äußerungen der Dankbarkeit, mit denen Gott für seine Gnade dankte und ebenso seine Gefühle der Dankbarkeit für seine Unterstützer und Helfer zum Ausdruck brachte. Darüber hinaus bemühte er sich, den Kindern die Wichtigkeit der Dankbarkeit zu vermitteln, wie er dies bezüglich im familiären Umfeld vorging. Diesbezüglich geht aus einer Überlieferung hervor, der verheißene Messias erzählte den Kindern zu Hause eine Geschichte, die er Muslimot für die Zeitung Al-Hakam aufschreiben ließ. Und zwar: Es gab einen Kahlen und einen Blinden. Ein Engel Gottes nahm menschliche Gestalt ein, trat zu dem Kahlen und fragte ihn: Was wünschst du dir? Er antwortete: Ich möchte Haare auf dem Kopf und Reichtum und Wohlstand. Da strich der Engel dem Kahlen über den Kopf und durch Allahs Macht wuchsen ihm Haare und er erhielt Reichtum und Wohlstand. Daraufhin ging derselbe Engel dann zu dem zweiten, der blind war. Er fragte ihn: Was wünschst du dir? Er sagte: Ich wünsche mir, dass meine Augen wieder sehen können, damit ich nicht mehr um Essen betteln muss, dass ich Geld und Reichtum erhalte, damit ich von niemandem mehr abhängig bin. Der Engel strich über ihm die Augen, wo er ihn sehen konnte und Reichtum erhielt. Auf Befehl Allahs kam derselbe Engel dann in Gestalt eines Bettlers, um den Blinden und den Kahlen auf die Probe zu stellen. Zuerst ging er zu dem Kahn und bat um eine Gabe. Der Kahle antwortete verärgert und vertrieb ihn. Sagt: Geh weg, es gibt so viele von dir. Daraufhin strich der Engel erneut über seinen Kopf und der Mann wurde wieder kahl und sein gesamter Reichtum verschwand und er war wieder in einer Notlage. Dann ging derselbe Engel in Gestalt eines Bettlers zu dem Blinden, der inzwischen sehr reich und sehend geworden war, und bat ihn um eine Gabe. Er antwortete: Allah hat mir alles gegeben, es ist sein Besitz, nimm, was du brauchst. Daraufhin schenkte Allah dem Blinden noch mehr Reichtum und Wohlstand. Er pflegte zu sagen: Deshalb, meine lieben Kinder, merkt auch ihr euch, seid dankbar für die Gaben, die Gott euch gewährt hat. Schätzt sie wert und weist keinen Bittenden schroff ab. Es ist eine gute Tat, Almosen zu geben, und man sollte einem Bittenden stets etwas geben. Dadurch wird Gott erfreut und mehrt seine Gaben. Obwohl es sich hierbei um ein längeres Hadith handelt, in dem 3 Arten von Menschen erwähnt werden, doch der verheißene Messias hat das verkürzt für die Kinder und es zu Hause erzählt. Als der Ramazan einmal in den Winter fiel, brachte er seine Gefühle der Dankbarkeit auf eine sehr feine Art zum Ausdruck. So schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad, dass Maulvi Sher Ali Sahib ihm Folgendes erzählte. Einmal sagte der verheißene Messias,
Dies ist ebenfalls eine Gnade Gottes, dass er uns in einer Zeit entsandt hat, in dem der Fastenmonat Ramazan im Winter fällt. Dadurch verursachen die Fastentage keine allzu großen körperlichen Beschwerden und wir können unsere Arbeit auch während des Ramazans problemlos verrichten. Maulvi Sahib sagte, dass der Ramazan jeden Tag in den Dezember gefallen war. Und das sind die Worte von Hazrat Mirza Bashir Ahmad, indem er sagte, ich habe die Kalender jener Zeit studiert. Der verheißene Messias erhob seinen Anspruch auf die Berufung zum Messias. Also er sagte, der verheißene Messias erhob seinen Anspruch auf die Berufung zum Messias in 1891 und in diesem Jahr begann der Ramazan am 11. April. Es war gleichsam der Anfang davon, dass der Ramazan in die Wintersaison überging. Dementsprechend begann der Ramazan 1892 am 31. März und im Jahr 1893 am 20. März. Danach fiel der Fastenmonat von Jahr zu Jahr immer tiefer in den Winter. Als der verheißene Messias 1908 verstarb, begann der Ramazan in jenem Jahr am 1. Oktober. So verging gewissermaßen die gesamte Zeit der Berufung des verheißenen Messias unter der Bedingung, dass das Fasten im Ramazan fiel, also im Winter fiel. Dies war eine Gnade Gottes, die unter seiner allgemeinen Vorsehung eintrat und die der verheißene Messias dank seiner tiefgründigen und feinsinnigen Natur als eine besondere Gunst Gottes erkannte, das in ihm eine tiefe Gefühl der Dankbarkeit erweckte. Der verheißene Messias, Salam, empfand auch dann Dankbarkeit, wenn die Arbeit einer bestimmten Person der Menschheit zugute kam. Im Zusammenhang mit guten Taten zum Wohle der Menschheit schildert Hazrat Muslim anhu hinsichtlich der medizinischen Behandlung durch Hazrat Hakim Maulvi Nuruddin anhu folgendes. Er sagte, dass dies, also die medizinische Behandlung, etwas ist, das großen Nutzen bringt. Der verheißene Messias schätzte dies im hohen Maße. Als Maulvi Sahib einmal im Haus erwähnt wurde, nannte er seinen Namen und sprach lange Zeit fortwährend Alhamdulillah, Alhamdulillah. Dann sagte er, Maulvi Sahib, also Hakim Maulvi Nuruddin Sahib, ist ebenfalls eine der großen Gaben Allahs. Durch ihn wird vielen Armen medizinische Hilfe zuteil. Die medizinische Behandlung kam zwar anderen zugute, doch er war dankbar dafür, dass der Menschheit gedient wurde, und er drückte seinen Dank aus, weil diese Menschen Nutzen daraus zogen. Dies war sein tiefes Mitgefühl für die Menschheit, sodass er selbst demjenigen dankte, der deren Leid linderte, und Allah dafür dankte, dass er Vorkehrungen getroffen hatte, um ihre Schmerzen zu heilen. Inshallah werde ich bei zukünftigen Gelegenheiten weitere Aspekte hierzu darlegen. Derzeit möchte ich einige Verstorbene erwähnen, für die ich nach dem Gebet auch das Totengebet in Abwesenheit leiten werde. Die erste Erwähnung gilt Hafiz Shahzab Ahmed Saab, ein Muballigh der Jamaat in der Elfenbeinküste. Er ist am 11. Juli im Alter von 31 Jahren an einem Herzstillstand verstorben. Durch die Gnade Allahs war er ein Musi. Zu seinen Hinterbliebenen gehören seine Ehefrau und seine Tochter. 2008 vollendete er das Hifz des Heiligen Koran. 2009, nach seinem Abschluss an der Jamia Ahmadiyya, erwarb er an der Nambal-Universität ein einjähriges Diplom in französischer Sprache und erlangte anschließend einen Masterabschluss in Französisch. Danach erfolgte seine Ernennung in der Elfenbeinküste. Der Verstorbene war sehr gesellig, gastfreundlich, besaß ein fröhliches Wesen. War ein ergebener Anhänger des Khilafat und aufrichtiger Diener der Jamaat, der die Pflichten seines Werks auf hervorragende Weise erfüllte. Seit einiger Zeit lehrte er online Nasr des Heiligen Koran samt Ausspracheregeln auf Urdu und Persisch. Diejenigen, die über ihn geschrieben haben, erwähnen, dass seine herausragendsten Eigenschaften seine Würde und seine Geduld waren. Er fiel niemandem je zur Last. Er hatte eine große Leidenschaft für Tabligh und hielt manchmal Tabligh-Sitzungen in seinem eigenen Zuhause ab, pflegte ausgezeichnete Beziehungen zu den Würdenträgern und Verwaltung der Stadt, suchte stets nach verschiedenen Wegen für das Tarbiyat der Mitglieder seiner Jamaat.
Er ließ niemals eine Distanz zwischen sich und der afrikanischen Bevölkerung aufkommen. In seiner Region leitete er mit großer Hingabe Einsatz für Bauprojekte der Jamaat und leistete auch hervorragende Arbeit, indem er unter anderem Moscheen auf kostengünstige Weise errichteten. Seine Ehefrau Sabika Sabe berichtet, dass er ein guter und frommer und äußerst verantwortungsvoller Muballigh und Ehemann und Vater war. Eine Sache pflegte er immer zu sagen: Bete für mich, dass Allah mir die Möglichkeit gewährt, etwas sehr Großes für die Jamaat zu leisten. Ich möchte etwas für die Jamaat tun. Er hatte ein enormes inneres Verlangen danach. Auch das Maß an Toleranz war bei ihm tief verwurzelt. Er schätzte die finanziellen Mittel der Jamaat sehr. Wenn er jemals Sorgen oder Schmerzen hatte, ließ er dies nie in seinem Gesicht erkennen. Von Wut fehlte bei ihm jede Spur. Er lachte und lächelte stets, sprach sanft und erklärte seine Standpunkte mit großer Liebe. Numan Qadir Sahib, ebenfalls Muballigh, sagt, Hafiz Saib sei eine Person mit großem Verständnis für Sachverhalte gewesen. Wann immer er ihn in einer Jamaati-Angelegenheit um Rat fragte, gab er mit außergewöhnlicher Intelligenz einen Ratschlag, dass sich ein scheinbar schwierige Angelegenheit mühelos lösen ließ. Allah hat ihm bereits im jungen Alter große Fähigkeiten verliehen. Ehtesham Haq Saib Muballigh schreibt, dass er nicht zu anderen Murabbiyan, sondern auch zu den örtlichen Molumin, seinen Nachbarn und den Mitgliedern der Jamaat eine sehr tiefe Bindung pflegte, was viele Personen während einer Audienz ebenfalls erwähnten. Er half anderen in Schwierigkeiten stets im Verborgenen. Rafid Tabassum Sahib sagt, der Verstorbene habe jede Aufgabe der Jamaat als seine persönliche Verantwortung gesehen. Wenn ihm eine Aufgabe übertragen wurde, erfüllte er sie nicht bloß als Pflicht, sondern verstand sie als einen Gottesdienst. Pünktlichkeit, Planung, Verantwortungsbewusstsein und Aufrichtigkeit waren herausragende Aspekte seiner Persönlichkeit. Eine weitere Eigenschaft des Verstorbenen war, dass er ununterbrochen über neue Methoden für die Bildung und das Tarbiyat der Jamaat nachdachte. Er kümmerte sich um das Tarbiyat von Jugendlichen, Kindern und Erwachsenen gleichermaßen. Und dies ist eine äußerst wichtige, essentielle Eigenschaft, die ein Murabbi besitzen sollte. Ebenso war eine herausragende Eigenschaft des Verstorbenen seine enorme Aufrichtigkeit. Er diente vollkommen selbstlos und machte nie viel Aufhebens davon. Er suchte keinen Ruhm, sondern strebte allein nach dem Wohlgefallen Allahs. Wo auch immer er eingesetzt wurde, blieb er unentwegt im Dienst der Religion engagiert. Er brachte den Kindern mit großer Liebe den Koran bei, mit richtiger Aussprache zu lesen, und unzählige Kinder, die seine Schüler waren, erinnern sich heute noch liebevoll an ihn. Die zweite Erwähnung gilt Alangana Momini Sahib. Er stammte aus Burkina Faso und war dort der lokale Zaim der Ansarullah. Er arbeitete auf den Feldern. Dies ereignete sich im Monat Juli, als Terroristen ihn ins Visier nahmen und durch Schüsse zum Märtyrer machten. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hat im Jahr 1989 das Bad abgelegt. Wadud Saib, der Muballigh, schreibt, dass der verstorbene Märtyrer ein außerordentlich aufrichtiger Mensch war, der eine tiefe Liebe zur Jamaat besaß und zum Khilafat. Er war sehr fromm, hatte in Liebe zum Heiligen Koran, eine Verbundenheit mit der Moschee, zeichnete sich durch seinen besonderen Eifer für den Gottesdienst aus, hatte Gehorsam gegenüber Khilafat und der Dienst an der Jamaat zeigte sich aus. Abdullah Jingadi Saib Muallim berichtet, dass er ein aufrichtiger, mutiger und furchtloser und gottesfürchtiger Mensch war. Er war ein hingebungsvoller Beter, verfügte über hervorragende Moral und war ein geselliger Mensch. Oftmals war er der Erste, der neben Moschee kam und rezitierte fortlaufend immer den Heiligen Koran. Derselbe Muallim Sahib berichtet weiter, wenn ich zur Zeit des Fajr-Gebets an seinem Haus vorbeiging, drang die Stimme der Koranrezitation aus seinem Haus. Abdurrahman Saib, der regionale Sadr Saib der Gegend, erzählt, dass er, obwohl er bereits älter war, auf seine Aufforderung hin stets persönlich zu jedem gemeinschaftlichen Vakademel erschien. Und er brachte auch immer seine Kinder mit.
Er nahm an jeder Jalsa und jedem Ijtima stets teil. Selbst wenn er gesundheitlich angeschlagen war, besuchte er dennoch die Veranstaltungen der Jamaat. Amin Baloch Sahib sagt, ich habe ebenfalls in dieser Region gelebt. Er zahlte sein Chanda äußerst regelmäßig. Ebenso berichtet der lokale Molim Sahib Balbu Sahib, dass er sich noch am Tag vor seinem Märtyrertod bezüglich seines Chandas meldete und seine Besorgnis über dessen rechtzeitige Zahlung äußerte. Er war durch und durch vom Geist des Dienstes für die Jamaat erfüllt. Und genau diese Besonderheit, die der Verfasser über ihn geschrieben. Zu den Hinterbliebenen gehören 2 Witwen sowie 13 Söhne und Töchter. Möge Allah der Erhabene ihm Vergebung gewähren und ihn mit Barmherzigkeit behandeln. Die dritte Erwähnung gilt Yahya Sumare Sahib aus Mali. Er verstarb vor wenigen Jahren im Alter von 32 Jahren in Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auch er ist ein Märtyrer. Aufgrund von Terrorismus ist die Lage in Mali seit einiger Zeit sehr angespannt. Yahya Sumari war im Gebiet im Fies in der Region Gao im Militärdienst stationiert. Er gehörte der Armee an. Es wird berichtet, dass am 4. Juli schlechtes Wetter herrschte und starker Wind wehte. Bei dieser Gelegenheit bat er seinen vorgesetzten Offizier um Erlaubnis, nach dem Wohlergehen der im Einsatz befindlichen Truppen zu sehen. Als er nach draußen ging, um nach den Truppen zu schauen, die zur Patrouille gegen Terroristen eingesetzt waren, griffen die Terroristen in eben diesem Moment an. Bei diesem Angriff erlangte Herr Yahya den Märtyrertod. Über ihn wird geschrieben, dass die Armee beschlossen hatte, ihn am 22. September, dem Unabhängigkeitstag Malis, ihn in den nächsten Rang zu befördern und er sollte zudem die Ehrenmedaille erhalten. Diese Entscheidung war von seitens des Militärs bereits getroffen worden. Ebenso sollte er in eine große Stadt versetzt werden. Doch noch bevor all dies geschehen konnte, trank er den Kelch des Märtyrertums. Sein Bruder Fodi Sumari erzählt, dass Yahya Sumari im Jahr 2022 an der Jalsa Salana teilnahm. Als er während der Jalsa das Bild des verheißenen Messias erblickte, überkam sein Herz ein besonderer Zustand und er verspürte eine wundersame Ruhe und inneren Frieden. Durch das Hören von Ansprachen während der Jalsa und das Studium der Literatur der Jamaat, insbesondere der Übersetzung der Philosophie der Lehren des Islam in die lokale Sprache, wuchs seine Überzeugung weiter. Vor allem der rationale und den islamischen Prinzipien entsprechende Standpunkt der Muslim Jamaat zum Thema Dschihad, der ließ einen tiefen Eindruck in seinem Herzen. Und so legte er genau bei dieser Jalsa auch das Bett ab und trat der Jamaat bei. Seine Ehefrau sagt, dass er ein vorbildlicher Ehemann war, ein überaus liebevoller Vater für die Kinder. Und er war jemand, der sich stets um unsere Bedürfnisse kümmerte. In jeder schwierigen Zeit war er eine starke Stütze für sie. Seine Eltern berichten, dass er eine tiefe Liebe und Respekt geprägte Beziehung zu ihnen führte. Er rief sie regelmäßig an, um sich nach ihnen zu erkundigen. Er kümmerte sich um ihre Bedürfnisse und er bemühte sich stets, jegliches Leid von ihnen fernzuhalten. Er war ein gehorsamer Sohn. Bishin Sahib Mali schreibt, er sei ein fröhlicher junger Mann mit einer stets heiteren und gut gelaunten Persönlichkeit gewesen, der das Fasten und die Gebete strikt einhielt und sich um Bedürftige kümmerte, also sowohl für die eigene als auch für die Fremde ein herausragendes Vorbild. Er pflegte die familiären Bindungen auf hervorragende Weise und war ein frommer sowie aufrichtiger Mensch. Obwohl der Verstorbene ein Neukonvertiert war, besaß er eine extreme Hingabe und tiefe Verbundenheit. Er erfuhr und wahre Liebe zu Ahmadi Muslim Jamaat, zum verheißenen Messias und zu den Khulafa. Sein Vater war kein Ahmadi, doch als er nach dem Märtyrertod seines Sohns erlebte, welch guten Umgang die Jamaat an den Tag legte und die Jamaat alles hervorragend betreute, war er von diesem Mitgefühl tief berührt. Da er ohnehin bereits Nachforschungen über die Religion anstellte, sagte er, dass ihm die Wahrheit der Ahmadiyyat nun völlig offensichtlich geworden sei. Aus diesem Grund traf er die Entscheidung, das Bett abzulegen.
Die nächste Erwähnung gilt Herr Sirajul Haq Qureshi Saib, Naib Afsar Jalsa Salana in Rabwa. Auch er verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 86 Jahren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Durch die Gnade Allahs war er ein Musi. Die Ahmadiyyat hielt durch seinen Großvater, Hazrat Mir Qutbuddin, einem Sahabi des Feist Messias, Einzug in die Familie. Dieser hatte einen Traum, dass der Feist Messias bereits erschienen ist, woraufhin er nach Qadian reiste und das Bad an der Hand von Feist Messias ablegte. Auch seine Großmutter war eine Sahabia. Allah segnete seinen Großvater mit 2 Söhnen, Qureshi Fazl Haq und Qureshi Abdul Ghani. Und beide Söhne waren großen Diener der Religion. Obwohl sie geschäftlich tätig waren, waren sie jederzeit bereit, der Religion zu dienen. Sie trugen auch wesentlich zur Besiedlung von Rabwa bei. Insbesondere, als mit der Suche nach Wasser begonnen wurde, war die Aufgabe, Wasserpumpen und dergleichen zu installieren, ihnen anvertraut worden. Auch sein Großvater mütterlicherseits, also von Qureshi Sirajul Haq Sahib, war ein Sahabi, Maulvi Muhammad Usman Sahib. Zuletzt leistete der Verstorbene Dienst als Naib Nazir und Naib Afsar Jalsa Salana. Seinen hauptamtlichen Dienst für die Jamaat hatte er erst vor wenigen Jahren begonnen, vor etwa 15 bis 20 Jahren. Davor war er im Bildungsministerium tätig und leistete Lehrdienst an verschiedenen Colleges. Er unterrichtete auch am TI College in Rabwa. Said Qasim Ahmed Saib sagt, dass durch das Ableben von Sirajul Haq Qureshi Saib alle Mitarbeiter des Büros der Jalsa Salana das Gefühl haben, als wäre ein äußerst mitfühlender, trostspender Kollege und ein Ältester von ihnen gegangen. Wann immer ihm eine Aufgabe anvertraut wurde, führte er sie mit höchstem Verantwortungsbewusstsein aus. Seinen Hinterbliebenen gehören 2 Töchter und 2 Söhne. Ein Sohn Kamrul Haq Qureshi ist im Rabida Jamaat und leistet den Dienst in der Abteilung Geschichte. Möge Allah, der Erhabene, ihm Vergebung gewähren und ihn mit Barmherzigkeit behandeln. Die nächste Erwähnung ist von Bilawal Tayyib Saib, einem Molim der Jamaat in Nigeria. Auch er verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 30 Jahren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Durch die Gnade Allahs war er ein Musi während der Tage der Jalsa Salana. Bei der Vorbereitung für die Live-Übertragung stürzte er bei der Reparatur der Satellitenschlüssel der Moschee von einer Leiter und verletzte sich schwer. Trotz medizinischer Behandlung konnte er sich nicht erholen. Er hatte eine schwere Verletzung an der Wirbelsäule erlitten. Zu den Hinterbliebenen gehören neben seinen Eltern und seiner Ehefrau auch eine knapp 11 Monate alte Tochter. 2018 schloss er seine Ausbildung an der Jamiatul Mubashirin Nigeria ab und wurde als Mollim eingesetzt. Er war ein äußerst bescheidener, tatkräftiger und aufrichtiger Mollim. Jede von ihm auferlegte Verantwortung von der Jamaat erfüllte er im Rahmen seiner möglichen auf vorzügliche Weise mit harter Arbeit und Aufrichtigkeit. Seine Eltern erzählen, er war sehr verantwortungsbewusst, hatte sich sehr um die Eltern gekümmert und sehr auch sich um sie gesorgt. Trotz weniger Mittel hat er immer versucht, auch die finanziellen Mittel der Eltern zu erfüllen. Seine Ehefrau sagt, neben seinen Jamaati-Verantwortungen hat er die islamischen Lehren und auch die Verantwortung, die Anweisungen von Khilafat Ahmadiyya zu erfüllen, immer umgesetzt. Durch seinen frommen Umgang hatte er einen sehr guten Umgang auch mit Ahmadi-Muslimen, aber auch Nicht-Ahmadi-Muslimen. Ein Mullim Sahib, Munawwar Sahib, er berichtet dasselbe, dass er viele hervorragende Eigenschaften besaß. Er war sehr geduldig. Und selbst schon als Schüler hat er großen Dienst für den Jamaat.
Selbst auf dem Krankenbett, obgleich er schwer verletzt war und starke Schmerzen litt, erkundigte er sich weiterhin nach den Angelegenheiten der Jamaat und der Tarbiyat der Jamaat-Mitglieder. Möge Allah, der Haben, ihm Vergebung gewähren und ihn mit Barmherzigkeit behandeln. Das nächste Totengebiet gilt dem ehrenwerten pensionierten Herrn Marshall Furemezeb, der zuletzt in Kanada lebte. Er diente auch als Sadr in einem Dorf in Sangla Hill. Er ist vor wenigen Tagen verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er verrichtete das 5-malige tägliche Gebet und das Dajjat-Gebet, war gottesfürchtig, ein begeisterter Anhänger des Khilafat. Er war immer sehr hingebungsvoll der Jamaat und dem Khilaf gegenüber, kümmerte sich um Bedürfnisse auch im Verborgenen. Bei Gender und anderen finanziellen Angelegenheiten beteiligte er sich stets an vorderster Front. Er hörte regelmäßig die Freitagsansprachen, motivierte auch andere dazu, pflegte großen Respekt vor Funktionären der Jamaat und den Waqfin in Sindagi zu haben. Zu seinen Hinterbliebenen zählen neben seiner Ehefrau 3 Töchter und 5 Söhne. Ebenso hinterlässt er Enkelsöhne und Enkeltöchter. Einer seiner Söhne heißt Naim Iqbal Sahib. Er ist Amir und Missionsleiter von Fiji. Da er sich zum Zeitpunkt des Todes seines Vaters im Tätigkeitsgebiet befand, konnte er nicht am Totengebet teilnehmen. Möge Allah der Habe noch ihm Geduld und Standhaftigkeit verleihen und den Verstorbenen mit Vergebung und Barmherzigkeit behandeln. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر